Servus oder Grüß Gott, wie man in manchen Teilen Deutschlands ja früher gesagt hat. Und ich bin Deutscher und bekenne mich dazu. Und als solcher fühle ich mich berufen, ein wenig deutsche Kultur und deutsche Geschichte wieder ins Bewusstsein zu bringen. Denn das ist ja völlig verloren gegangen. Also denn, ich habe ein Gedicht für euch, hört mal zu. Das folgende Gedicht ist von Ernst Moritz Arndt aus dem Jahre 1813, also aus der Zeit der Befreiungskriege, und heißt Was ist Deutschland? Das möchte ich euch jetzt vortragen. Was ist des deutschen Vaterland? Ist's Preußenland? Ist's Schwabenland? Ist's, wo am Rhein die Rebe blüht? Ist's, wo am Belt die Möwe zieht? Oh nein, nein, nein. Sein Vaterland muss größer sein. Was ist des deutschen Vaterland? Ist's Bayernland? Ist's Steierland? Ist's, wo des Maßen Rind sich streckt? Ist's, wo der Märken Eisen reckt? Oh nein, nein, nein. Sein Vaterland muss größer sein. Was ist des deutschen Vaterland? Ist's Pommernland? Westfalenland? Ist's, wo der Sand der Dünen weht? Ist's, wo die Donau brausend geht? Oh nein, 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 sein Vaterland muss größer sein. Was ist des deutschen Vaterland? So nenne mir das große Land. Ist's das Land der Schweizer? Ist's Tirol? Das Land und Volk gefiel mir wohl. Doch nein, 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 sein Vaterland muss größer sein. Was ist des deutschen Vaterland? So nenne mir das große Land. Gewiss, es ist das Österreich an Siegen und an Ehren reich. Oh nein, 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 sein Vaterland muss größer sein. Was ist des deutschen Vaterland? So nenne mir das große Land. Soweit die deutsche Zunge klingt und Gott im Himmel Lieder singt, das soll es sein, das wackre Deutscher nenne dein. Das ist des deutschen Vaterland, wo Eide schwört der Druck der Hand, wo Treue hell vom Auge blitzt und Liebe warm im Herzen sitzt. Das soll es sein, das wackre Deutscher nenne dein. Das ist des deutschen Vaterland, wo Zorn vertilgt den welschen Tand, wo jeder Franzmann heißet Feind, wo jeder Deutscher heißet Freund. Das soll es sein, das ganze Deutschland soll es sein. Das ganze Deutschland soll es sein, o Gott vom Himmel, sieh da rein. Und gib uns rechten deutschen Mut, dass wir es lieben, treu und gut. Das soll es sein, das ganze Deutschland soll es sein. Ja, wie gesagt, das war aus dem Jahr 1813. Ja, und vielleicht ist es doch ein bisschen zeitgemäß auch. Denn wir Deutschen befinden uns auch heute in einer ähnlichen Situation. Aber ich will hier nicht zu politisch werden, ich wollte euch nur das Gedicht vortragen, um mal wieder an das deutsche Wesen zu erinnern. So denn, mit deutschem Gruße, bye bye, ciao. Ja, und nochmal als Nachtrag, das ist nicht politisch gemeint. Es geht hier nur um Geschichte, um deutsche Geschichte und deutsche Kultur, an die ich ein wenig erinnern möchte. Denn ich finde, das tut Not. Geschichte wird viel zu wenig gelehrt, in der Schule auch. Und das ist wohl kaum bekannt, dieses Gedicht. Und darum wollte ich es in Erinnerung rufen. Also, wie gesagt, nicht politisch gemeint, rein geschichtlich, kulturgeschichtlich. In diesem Sinne, also, bis bald. Tschüss. Um es nochmal zu betonen, das ist nicht politisch gemeint. Ich möchte nur einen Beitrag leisten zur deutschen Geschichte.
Also, Servus!